Kennt ihr noch den Hit Wolke 4 von Philipp Dittberner? Der Song handelt davon, dass man lieber mit jemand nur auf Wolke 4 schwebt, als ganz allein zu sein. Mich persönlich hat's da ein bisschen in den Fingern gejuckt und ich hab eine kleine Songantwort aus meiner Sicht verfasst. Ich für meinen Teil bin nämlich voll für ganz oder gar nicht, alles oder nichts. Und ihr? Sind wir auf Wolke 4, können wir's gerne lassen. Ich will Wolke 7 und keine halben Sachen. Bin ich zweite Wahl, wirst du mich safe verlieren? Lieber bin ich ganz allein, als irgendwo auf Wolke 4.